Ein Blütenkreuz. Ans Kreuz genagelt und im Kreuz vereint, ans Kreuz genagelt und im Kreuz versöhnt. Blüten umgeben mich, schließen mich ein, verbergen mich. Sich meinem Leib angleichend, selber zum Leib werdend. Ein Blütenmeer, das der verstoßene Prometheus sich einst wünschte, als keiner von seinen Blütenträumen reifte. Blüten auf Gräbern, um jemandem eine festliche Ehre zu erweisen. Blüten zu Festtagen, um unbändige Freude auszudrücken. Blüten als Rahmen, um menschliche Porträts, um sie zu ehren. Blüten als Frühlingsboten des erwachenden Paradieses und als ehrende Gabe beim letzten Gang ans Grab. Blüten in Kreuzesform, weil wir selber zum Kreuz für die ausgebeutete Natur wurden. Was anderes sollen Blüten also tun, um uns zu verbergen? Sie spiegeln uns wieder und lösen den Widerspruch auf zwischen Zerstörung und üppig berstender Lebensfreude. Ans Kreuz genagelt und im Kreuz vereint, ans Kreuz genagelt und im Kreuz versöhnt.